Heute wollte ich dir zeigen, wie du Wasserspiegelung malen kannst. Das ist etwas, was vielen ganz schwer fällt und dabei ist es ja gar nicht so schwer. Ich zeige dir das anhand dieses Bildes. Das Bild habe ich vor ein paar Tagen angefangen. Es ist eine Art Landschaft mit nicht so eindeutigem Charakter. Ist das jetzt eine Wiese, ist das Wasser? Aber ich werde so teilweise Wasserspiegelung einsetzen und dann hat man dadurch das Gefühl, dass man in die Weite guckt und der Himmel wird hier gespiegelt und das verleiht dem Bild einen sehr glaubwürdigen, realistischen Charakter, obwohl man weiß, das hat was mit Fantasielandschaft zu tun. Hier haben wir helle Stellen in die Weite. Das sind die Stellen, die über dem Wasser sind. Es ist jetzt egal, was das ist. Das könnten ja Lichter sein, das könnten ja die reflektierte Stelle, Bäume sein, die Licht haben, das ist ja völlig egal, weil das ein Fantasiebild ist. Also ich setze zum Beispiel hier etwas Helles ein noch mit Pinsel, das ist ja hell, sehr hellgelb und das ist ja über dem Wasser sozusagen. Das ist alles über dem Wasser. Hier ist ja die Grenze von dieser Insel. Und ganz grob setze ich die gleiche Farbe und es muss genau so breit sein wie diese helle Stelle und immer ganz gerade hier laufen lassen. Also stellen wir uns vor, das ist hier Wasserfläche. Ganz grob. Hier endet das Wasser, also endet die Spiegelung hier auch. Also die Impressionisten und Van Gogh, Monet hätte das vielleicht zugelassen, aber wir verwischen das noch mit Schwamm, damit es noch realistischer aussieht. Damit man keinen Pinselstrich sieht, das wird ja etwas matter. Dazwischen verwischen wir ganz, das ist ja typisch für den Wasser. Das ist die helle Stelle. Jetzt machen wir die dunkle Stelle. Also nehmen wir an, das ist hier etwas was Dunkles, ein Busch oder ein kleiner Baum. Auf jeden Fall ist es dunkel. Darunter wiederholen wir genau das Gleiche, auch gerade drunter. Hier beginnt noch eine Insel, also wird es nur bis hier gehen. Und wir verwischen es auch. Und so machen wir das an jeder Stelle, wo hier helle oder dunkle Stellen sind. Hier ist zum Beispiel auch rosa, pink. Das können wir hier auch einsetzen. Und jede Farbe, was oben ist, kommt auch drunter als Wasserspiegelung.
Und so machst du das weiter an jeder Stelle. Also da könnte man überall, wo hier helle Stelle ist, oben, ja, das ist alles oben, kommt drunter genauso helle Streifen in genau die gleichen Breite bis zu weiteren Inseln. Hell und dunkel und alles Farbe, was hier oben ist. Das ist ganz einfach und das schaffst du das auch. Viel Spaß!